à 1000 mètres d'altitude. Beau et très chaud annoncé pour votre week-end où le soleil va s'imposer sans aucune difficulté. Et l'après-midi, des nuages bourgeonnant sur le massif des Vosges et une petite averse est juste là pour vous rafraîchir. 30 degrés annoncés pour samedi. Faites tourner. La météo avec le Clos des Délices. Hôtel 4 étoiles, spa et restaurant à Autrotte en Alsace. Bon cadeau sur www.leclosdesdélices.com. Allez, on quitte Autrotte, on va vers Burnhaupt, le Haut. Jonathan a une idée de sortie. Götte-Moria, France Bleu Elsass. Götte-Moria Nadine, France Bleu Elsass, nehmt dich mit auf Iver Burnhaupt. On vous emmène dans cette belle commune pour Andy Doller. Mais qu'est-ce que c'est, vous allez me dire? Alors, c'est une sensibilisation pour ouvrir les yeux, sur le handicap. On s'imagine pas tout ce que ces personnes ont comme combat et comme contrainte dans la vie. Et justement, ils organisent à Gonzermeto des ateliers de sensibilisation à partir de 13h30. Alors, par exemple, il y aura un parcours chez un guide d'aveugle, Blindelit, aussi parcours canne blanche. Mais le soir, le truc vraiment, ce que je trouve sympa, c'est un repas où on vous bande les yeux et on devine un peu ce qu'on mange. C'est un repas surprise et on mange vraiment comme une personne aveugle et on fait travailler tous les autres sens, car tous les autres sens se mettent encore plus en route quand on en enlève un, par exemple. Et on destaillemarich also im foyer Martin Studer in Everburnhaupt. Plein d'autres animations vous attendent également, aussi du côté vom Sport, gell, du gibt's auch Güdisore. Rendez-vous ce samedi am 26. Mai, ce samedi à Everburnhaupt. On va bien utiliser notre sens de l'ouïe pour vous écouter sur francebleu-alsace.fr. Et de la vue, parce qu'on est filmé. Et vous regardez, bien sûr. Et souriez, vous êtes filmé. Schönen Tag. Ebenfalls. Schmutz. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und es dämpft hier im Studio. Nein, es brennt nicht, ich brauche nicht Bombe anrufen. Man redet heute morgen von der Aromatherapie und es schmeckt gut. Ich kann es euch sagen, man kann euch viel bis zu euch heimbringen. Der Ton, Bild, aber den Geschmack kann man jetzt noch nicht bringen. Aber davon reden ist auch schon richtig. Und das machen wir mit unserem Experten heute Morgen von der Aromatherapie. Es ist der Hervé Staub. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich bin also Doktor gewesen, gell? Ja, Rentner ja. jetzt. Ja, ja. Und ihr habt da drinnen spezialisiert. Ja, und ich mache noch viele Konferenzen. Wir werden davon reden. Ja. Also, sagt man Aromatherapie, Phytotherapie, wie sagt man das? Man kann alle beides. Das ist Phytoaromatherapie. Alle zu. Ja. Und was das alles anbelangt, das werden wir uns vorstellen. Es gibt so viel Öl, so Öls essentiell, wie wir überall sehen, aber verschiedene Sorten, gell? Verschiedene Geschmack, sind sogar, wie sie nehmen, wenn sie rauchen, dass es besser schmeckt und dass es einen anderen Duft gibt, sind wie für die Lunge ein bisschen aufmachen, für die wie wir haben zum Schnüffeln, weil es gibt viele Sorten, gell? Ja, viel. Man kann ça, dass man alles mit kann machen, ist vielleicht prétentieux, mais personnellement, ich denke, dass es effectivement man kann eine grande majorité von Maladie mit dem pflegen. Voilà, und ein bisschen heilen gehen, jetzt wenn ich heilen sogar, voilà, also es nicht so schlimm ist, kann ein bisschen die Leute heilen. Und da will wir das erwähnen mit euch. Wir werden die Aromatherapie ein bisschen mehr vorstellen in ein paar Minuten. Wie viel Sorten es gibt so viele Sorten, ich habe nicht alle gebraucht. Wir sehen ein paar kleine Flakon vornehmen. Wir werden davon reden und natürlich stimmt es, denn ich habe so Aromatherapie-Apparat mitgebracht, also Vaporisateur. Ja, Diffuseur, voilà. Diffuseur, ja. Und das könnt ihr alles sehen auf francebleu-elsass.fr mit dem Hervé Staub, wie unser Gast ist von der Aromatherapie. Ich werde es Ihnen bringen. Phytoaromatherapie, langsam dummle geht da. Sagt ich alles noch gern Christian. France Bleu Elsass. France Bleu. So wie in uralten Filmen vor ewiger Zeit spielt er sich selbst in Schwarz-Weiß jenen Abend zu zweit. Nichts ist verstaubt und vergessen, sein Herz schlägt im gleichen Takt. Heute kam er hierher zurück und hat nach ihr gefragt, denn es war das erste Mal, dass er sie sah. Und beim letzten Tanz kamen sie sich gar
nah, zu nah. Bilder beginnen zu laufen, als könnte sie sehen. Sie war erst 17 wie er, doch die Jahre vergehen. In seinen Träumen ist sie nie gealtert, er führt genau. Vieles im Leben verblasst, aber nicht diese Frau. Denn es war das erste Mal, dass er sie sah. Und beim letzten Tanz kamen sie sich ganz nah. Ein Moment der Ewigkeit, lebenslang Vergangenheit. Sie hatte Blumen im Haar, es war Sommer im Mai. Er war verliebt und der Film in ihm weckt alles neu. Oh, denn es war das erste Mal, dass er sie sah. Und beim letzten Tanz kamen sie sich ganz nah. Ein Moment der Ewigkeit, lebenslang Vergangenheit. Denn es war das erste Mal, dass er sie sah. Und beim letzten Tanz kamen sie sich ganz nah, zu Gern Christian, der letzte Tanz, da haben wir getanzt, heute Morgen auf France Bleu Elsass. Jetzt schnüfen wir, ja, denn da reden wir von der Aromatherapie und da reden wir davon mit dem Dr. R.W. Staub, wie mit uns ist im Studio. Man sieht also, über dem Lied ist es uns ausgegangen, der Apparat, ihr habt es wieder gefilmt, also haben wir gesehen, es ist ganz einfach für die, wie uns zugelüten. Wenn nicht, sagen wir es auch noch einmal wieder. Gerade ein bisschen Wasser nicht machen und ein paar Tröpfchen hin. Tröpfel, verschiedene Tröpfel, wenn man mélange will machen, gell? Und du zum Beispiel, was haben wir jetzt da drin? Da schmeckt es gut. Du schmeckst Lavendel. Was ist das? Lavendel, Für ja. was ist das gut? Für Brötchen, für... Das Brüsch macht man gut, ja. Ja, ja. Und für auch besser schlüfen, so zum Beispiel, gell? Und es gibt verschiedene Kapazität, gell? Und wie viele Sorten gibt es im Gesamten von El? Oh, mehr als Döse. Aha. Mehr als Döse. Wie viel an ihr zum Beispiel? Oh, 100 oder so ungefähr. Ja. Und zum Beispiel, wir haben also Apparat, das ein Diffuseur, also. Diffuseur, Wir haben, enfin, ich kenne eben in der Familie, wie auch etwas so ist, aber was man so brrrr, das will man nicht den ganzen Tag anhaben. Nein, nein, das ist ein Motor, Motor wie ein kleiner Kompressor, wie der Krach macht so. Und du funktionierst mit Ultrason. Voilà, der macht gar keinen Krach, Nein, der wie wir hier im Studio haben. Ich weiß nicht, ich kann ihn nicht einmal nicht hören, aber ich sehe es auf francebleuelsass.fr. Man sieht den Dampf und den man Männer so gar nicht an ist, gell? Voilà. Ja. Wie viel kostet ungefähr so ein Apparat? Ungefähr. Es kommt darauf an, wenn die Qualität, ja, aber zwischen 50 oder 70 Euro. Mhm. Und die kleinen Flakon ungefähr? Also es kommt darauf an, wie l'essentiel. Denn es gibt wie rar sind, zum Beispiel Rose. So, der Flakon von 10 Milliliter, das kostet ungefähr mehr als 100 Euro. Ah ja? Ja, no. Man muss wissen, dass für ein Kilo Essence, Huile essentielle de Rose, will man, braucht man 3,5
Tonnen von Petalen de Fleur. Ja, also, ja, du kann man verstehen. Das ist schwierig. Also, so, ja. Und du zum Beispiel, du hast einen Rapport mitgebracht, der Apparat kann man da finden. Also, du machst Aromatherapie momentan, jetzt wie Retto, machen wir Aromatherapie. Was ist denn das genau? Aromatherapie ist eine Behandlung mit Extrat von der Öl essentielle, von der Pflanze. Das ist eine Distillation. Öl essentielle ist eine Distillation von Pflanzen. Zum Beispiel la Lavendel. Man macht immer in Alambic dedans. Das ist eine ganz große Barrière natürlich. Enfin, es kommt drauf an, wie viele Quantitäten wir haben. Und du machst noch die Lavendel, die Fleur de Lavande, gell? Und man macht es donc mit der Zeit, mit der Vapeur d'eau, die Essenz wie in der Pflanzen gehen im Alambic und sind voll wieder in ein Rezipient, aber dann finden l'huile essentielle de l'eau und l'hydrolat aromatique. Das sind zwei verschiedene Sachen. Und du, das Apparat macht also keinen Krach. Vorher haben wir kein Wasser, über dem Lied kein Wasser mit drin geht, ist es ausgegangen, das ist sogar sekurisiert. Voilà. Und ich habe immer gedacht, der Dampf kommt raus mit Wärme, aber nein, gar nicht, es funktioniert nicht so. Pratiquement pas. Es ist bon, l'ultrason de eine bisschen Wärme, aber auch wie wenn man eine Flamme unter den Tête machen. Und non, das macht das sind die Ultrasons wie diffusieren, donc der Mélange kommt wie Dampf kommt wie Dampf raus. Also tut es nicht Wärme in einer Wohnung? Nein. Man kann sich nicht wärmen mit das. Und wie gesagt, zum Beispiel, der ist ausgegangen, wie nichts mehr drin ist. Voilà. Es ist sogar die Sicherheit dran. Sicherheit, ja. Und du mit der Aromatherapie, ihr seid da drinnen spezialisiert gewesen, also gibt es Doktor, wie man extra für das immer noch. Ich mache Kurse, Konferenzen und Université populaire, wie ein Post für Kursement, enfin, Enseignement. Voilà. Und für was geht man zum Aromatherapeuten noch? Wenn die andere Medizin nichts speziell, oder es gibt Leute, wie nur mit dem sich behandeln. Voilà, wie keine Medizin will Voilà. Oder wenn man en Komplement mit der anderen Medizin kann man es machen, natürlich. Zum Beispiel, wenn man also viel Kopf hat, welche Pflanze kann man da nicht machen, zum Beispiel kann man Huile essentielle von Orange douce oder Mandarine oder Melis, das alles beruhigen. Und es gibt Reaktionen, wie kompliziert ist, nicht in den Detail kommen, wie die Migräne, die Kopfweh, ein bisschen oder ganz wegmachen vielleicht da. Aber du zum Beispiel mit dem Pollen momentan, du gibt es auch viel Sorgen. Wir werden davon reden in ein paar Minuten mit unserem Experten, wie du im Studio ist, auf francebleuelsass.fr, genau im Studio, der Hervé Staub. Er ist Doktor und er ist dort drin spezialisiert in der Aromatherapie. Das machen wir heute und es schmeckt ganz gut im Studio. Oh la, das kann alles mitkriegen auf francebleuelsass.fr. Und wie gesagt, in ein paar Minuten werden wir sehen mit dem Pollen, vielleicht was wir da ein bisschen können machen, für besser schnüffeln. Da gibt es vielleicht auch ein Öl, wie ein bisschen besser ist für das. Und da bleiben mit uns. Wenn ihr vielleicht Aromatherapie machen bei euch oder habt eine Freude, wie das funktioniert, haben wir vielleicht etwas vergessen, aber sagen wir uns 0388 25 12 12. Und ihr die Aromatherapie probiert, es geht ganz gut und ihr macht nur noch das. Hoppla, 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Mi amor, sol, contigo y tu calor, mi soledad, solo con mi pena, hasta la muerte, hasta la devoción. Pena
muerte, hasta la devoción. Mi soledad es también el derecho a amarte. Mi soledad, Mi amor, dime cómo quieres que me comporte. Mi soledad, sin saber qué pasa con mi vida. soledad, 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 soledad. Soledad, mi amor. Soledad sin tu calor. Mi soledad, solo con mi pena. Como un arma, como una flecha. Mi soledad es también el derecho a amarte. Soledad, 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 soledad. No importa mi vida. No importan lágrimas. Mi soledad, solo con mi pena. Hasta la muerte. Soledad, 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 soledad. Mi Amor auf francebleuelsass.fr mit dem Vincent Niclot 2009 und wir reden davon von der Aromatherapie mit unserem Gast, der Hervé Staub, wie du im Studio ist. Er ist Doktor und er hat sich da drinnen spezialisiert in der Aromatherapie. Also die Aromatherapie, wir haben davon geredet, wir haben vor 2 Minuten vom Kopf geredet. Es kann aber nicht nur da helfen, einfach das Schnüffeln, gell? Schnüffeln, natürlich. Und, Das ist mehr Eukalyptus, wie man zum Beispiel Minze, so sagen. Eukalyptus, Raminsar, Thymian vielleicht auch? Mir, Thymian? Thymian, ja, Thymian, ja, auch, natürlich. Wenn Infektionen sind zum Beispiel, Thymian ist ganz puissant. Ganz stark, ja. Ja, ganz stark. So wie man, es ist jetzt zum Schmecken da zum Beispiel, also denkt man, es hilft nur alles, was Schnüfferei anbelangt, Aromatherapie. Aber es ist nicht das, es kann viel andere Sachen noch heilen. Der ganze Körper hat eine Influenz. Zum Beispiel, wenn man Büsch weht. Wenn man Büsch weht, kann man zum Beispiel Basilic nehmen, oder Estragon. Und das kann man dann auch friktionieren auf dem Büsch zum Beispiel. Oder das sind aber Duil direkt, ich rede nicht von dem mit dem Dampf. Das langt nicht, Voilà. Dampf langt nicht in dem Fall. Das sind Duil, so Tröpfchen, wie man direkt drauf reiben. Voilà. Oder wenn man sie nehmen kann, wenn man wissen, dann es gibt Öle, wie gefährlich sind. Man darf nicht n'importe quand. Voilà. Das ist auch wichtig zu sagen, nicht in der Pharmazie oder irgendwo gehen, die das Öl kaufen und da an Morgen oder ins Mühl machen, richtig ein Doktor sein vorher. Ja, oder ein Spezialist. Oder ein Spezialist. Voilà. Denn es kann manchmal gefährlich sein, wenn man es letzt benutzt. Absolut. Es kann sogar schwere Accidents geben. Und Personen, die gestorben sind mit dem. Also gibt es das mit dem Dampf zum Reiben, man kann es auch runterschlucken mit Wasser, gell? Weil es gibt verschiedene... Oder in Zäpfler, pourquoi pas, das alles ist möglich. Das alles ist Phytoaromatherapie. Und für die, die sich daran interessieren, haben ein Buch geschrieben, vor ein paar Jahren, mit einer Person aus Belgien, gell? Belgien, ja, wie Spezialist ist auch, das ist ein großes Buch, es ist schön schwer. 2 Kilo. Phytoaromatherapie, was sind die alles da drin? Alle Pflanzen und alle Öle, wie man principale Huile essentielle drin. Und ja, natürlich l'approche sich behandeln. Aber das ist nur, wenn man schon eine Connaissance hat. Wenn man schon ein bisschen weiß. Ja, voilà. Alle Leute können das Büch kaufen. Es ist adaptiert für alle Leute.
Und da sieht man sogar, voilà, man muss Achtung geben, wenn man schwanger ist. Oder alles steht drin, wie man es finden kann. Und von was es gut ist, wenn man zum Beispiel Miet ist, wenn man zum Beispiel Kupfer hat. Exakt, ja. Oder ein bisschen Schmerzen in der Fies, das alles. Rhumatisme, es gibt das wunderbare essentiell qui est Rhumatisme. Zum Beispiel? Zum Beispiel la Gualtérie couchée. Ui, Gualtérie couchée, das ist Wintergreen, heißt voraus, ist selber. Oder Poivre Noir, oder Laurier Noble. Oder was noch? Es gibt verschiedene, ja, ich habe nicht das alles im Kopf. Also viel Sachen gibt es da für ein bisschen Helle mit Aromatherapie und wir reden davon mit unserem Experten, der Hervé Staub. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Hervé Staub kann man erst noch Eriks finden. Ihr habt gesagt, ihr macht eine Konferenz an einem Datum, du zum Beispiel in den nächsten Tagen? Nein, in den nächsten Tagen. No, ich gebe auch Enseignement in der Universität Populaire Européenne von Straßburg. Da kann man sich dort Familie wissen, kann man dort anrufen. Alle Leute können sich inschreiben. Du willst im Sekretariat gehen von der Universität. Aber das werden wir alles auf unserem Site Internet machen. Wir sagen schon einmal vielmals merci, dass Sie zu uns gekommen sind. Es schmeckt ganz gut im Studio, jetzt seht ihr, was noch gekommen sind mit Aromatherapie. Also, was ist das wieder? Lavandin, gell? Lavandin, das ist ja Lavandhybride. Genau. Aber das ein Croisement von verschiedenen Lavanden. Das nächste Mal probieren wir noch etwas anderes auf francebleuelsass.fr. Hervé Staub, merci, dass Sie gekommen sind. Merci und bis ein anderes Mal wieder. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. In ein paar Minuten kommt er für uns sagen, was er auf Internet gefunden hat. Das ist der Pierre. Und der Pierre, wie uns hier gesehen hat, was er hier gefunden hat. Also schöne Sachen für ein bisschen spazieren gehen. Gestern sind wir am Münster gewesen. Wie gehen wir denn heute an? Ich glaube, wir bleiben sitzen.